Hey zusammen und willkommen zurück zu Battlefield 3 mit dem Janu. Ja, genau, hier. Mit dem Manu. Manu. Oh, zusammen, jetzt sag ich etwas. Und mit dem Tömo. Hallo zusammen! Mit dem Und mit dem Tömmel. Fabo. Hallo. Was steht da auf der Claymore drauf? Ah, scheiß der Blüm. Also, Hey, wir Anna. spielen Da, Squad oh, fuck, Deathmatch! der hat mich gesnipert. Da kann mich einer wieder belegen. Ah, Ja. merci. Schon passiert. Viele da hinten sind sie. Merci für die Information. Wo da? Werdet ihr selber nicht drauf kommen. Schon der erste mit der Magnum, siehst du, ist eben doch nicht so schlecht. Dort. Oh shit, mit Schon der zweite mit der Magnum. Ich bin Ah. da. Kann ich führen? Und von rechts. Ich nicht wieder Oh, überleben, shit. Giele. Von Ja, ich rechts. weiß nicht, aber Von hinten, Gila, von hinten bei euch, von hinten. Ich sterbe halt. Nein, ich bin nicht tot. Elend. Ja, jetzt bin Du ich bist der tot. Medics. Ja, du bist. Ja, was hätte ich sollen machen? Nicht. Nein, nicht du. Bist du gewesen? Komm, warte. Spawn, nee. Ah, Oh hey, das shit, ich. Oh, fuck. Oh, nicht Glück gehabt. Ich sage nichts. Wow! Ich bin tot. Da ist einer vom Dach, aber what the fuck? Hey, der andere hat schon 6-0. Das kann so nicht sein. Oh Mami. Peter! Kitter. Oh, Das verlorene ja, Mann, Schütze, shit. Ich hasse Theater. Mann, shit. Ich reg mir auf. Was wollen wir als nächstes? Ey shit, Aber bist Mann. du badass. Die sind dort auf dem Dach. Aber die sind auf dem Dach. Ja, ich weiss. Hey, helft dir da, Mann, nächste Map. Jo. Ich wollte schnell. Wir können noch gar nicht voten. Nö, ja. Sicher können wir. Slash Oh. 6. Ich gehe auf das Dach. Ah, wir können schon. Ah, shit. Nein, es hat mich einer gesagt. Ja, Jungs. Alter, ja, So dann kommt er mit am C4, du Homo. Was ist los? Ja, aber er ist ausgeschaltet worden, aber es bringt mir nicht viel, wenn ich tot bin. Flash Punish. Ist es gescheit? Fuck, nein, ist nicht. Aber du bist Oh, hure eingekesselt. Hä? Du bist hure eingekesselt. Einklässetli. Eingekesselt. Gesehen. Ich bin auf dem Dach Auf dem oben. Dach. Ich hab zwei Aber ich gespottet. Sniperei da. Lörtdeutsch Hör hure auf den Sack. Ausländer, Mann. Ja. Sniper. Warte, ich komme. Oh. Shit. Giele, geht von dem Spalt weg. Geht von dem Ihr scheiß Spalt da weg. Oh, Ja. Jela, was soll ich? Kann ich um Ecke oder so? Ja, nein, Nein, Sniper, nimm Sniper. Soll ich durchsäckeln? Nein! Ich komme. Giele kann mich nicht. Bist du tot? Nein, ich bin nicht. Komm, Giele, jetzt kommt nicht. hier hinter dem Haus durch. Ja, noch einen gekillt, ja, noch einen gekillt. Aber der muss geht. Ja, der kommt schon mal Aber nicht. pass auf, Mann, ich darf dich nicht sehen. Ja, wie willst du über? Wenn sie dich sehen, dann bist du einfach. Sie Jela, sind gehen wir jetzt um Ecke oder was? Das ist immer Ah, noch da steht ein! Warte. Ja. Ah, nein. Ah. Komm, wollen wir nicht am besten hier links runter? Mo, ich hab's auch gesagt. Mensch, ja, easy. Also, Ding, geht dir vorab bedecken dort. Nein, sie gehen auf die Brücke grad. Geht Ja, dir ich bin schon da runter. unten, ich bin schon da unten. Also, gang du auch noch. Der muss. Oder ich. Ich bin auch dumm. Ach du, Dort der hinten, vor, dort der hinten, vor. sie snipen sicher wieder. Ah, sie gehen hier auf die Straße runter. Gehen wir hier runter. Oh, von hinten wahrscheinlich. Fuck. Von hinten. Ah, nein. Da mu Oh fuck, sie haben mich gesehen. Kollege. Ich schau Aber auf wir den sind nicht zu weit Rücken. weg im Fall. Ja, sorry, aber sie wissen, wo ich bin. Ich komme Ich sonst. bin Manu. Nein, Fuck, bleib. Achtung! Achtung! Ja, Am Ende ich von der Straße! Oh shit, der. Manu, lieg oben her, ich liege unten her. Probieren Wo sind sie überhaupt? Ja, ich kann, ja, Rücken, Oh, von hinten, Ich bin Rücken! tot, ich bin tot. Fuck. Warte, ich komme. Giele, wir sind nicht mal so hinten. Dort oben auf dem Ding! Gile, Gile, Gile! Dort hinten oben, siehst Wo? Scheiße, du? Mann. Oben beim Gras. Jela, Nein, komm, dort! sonst- Ah, ja. Schau, schau, schau! Ja, jetzt bin Ich bin tot. fast Kannst du mich tot. wieder überleben? Ja. Jela, komm, sonst da unten. Hier Gile, unten. ich soll dort kommen, ich bin tot. Nein, noch nicht, jetzt bin ich. Nein, ich bin gesnipert worden. Kann ich schnell einer kommen wiederbeleben? Wer hat vorhin gesagt, wir sind hinten Merci. Komm drin? ja, Mann, du stang auf. Ja, es geht nicht so schnell. Wer hat muss vorhin ich gesagt, wir sind nicht Mann, du hinten musst drin? aber. Komm da, Hey, Manu, nein! komm auf. Manu! Manu, bist du geschissen? Ich muss wenn. Ja, nein, Aha, ist Fabu. Ah, ich gut. Gilo, wer hat vorhin. Merci. Wer hat vorhin gesagt, wir sind nicht so hinten drin? Ja, easy dann. Jetzt sind Wenn wir über. Kannst du nicht Ach, zahlen? da ist- Von oben. Ja, vorhin ist es noch nicht so schlimm gewesen. Ja. Marmelade! Ah, fuck, von wo Ich bin kommt's? jetzt tot übrigens, also sagen. Ja, ich weiss, du bist Wir sind aber Ah, ja, alle aber dran. ich komm, ich nicht. Sind wir Will alle ich können, tot? sie haben mich genommen. Ah, scheiße, wir sind alt. Success. Ah, jetzt fährt einer mit Tank rum. Jetzt nehme ich im Fall mal Snipe. Nein, ich muss nicht snipe. Nicht, okay. Ja, aber Warum dann nicht? müssen wir Auch noch- nicht doch. Ja, wir müssen aber. Ist es nicht am besten, wenn wir aber gleich zwei Medics haben? Ist es etwa schon am besten, weil Ja, mal ist wenn gut, er ja. ein Medic tot ist, dann haben wir dann fast keine Chance mehr. Fast keine Chance mehr. Achtung, kommt einer. Da, ja. Ich bin wieder speziell feig. Was, auf der rechten Seite? Ich bin echt neu mit Nirlo gespawnt, aber jetzt zum Geht ihr Glück spawn ich vor? bei euch. Jo. Arsch. Fabio, ich bin hinten. Wow. Dann Da bist du irgendwo ist der Manu. einer, gell, Jungs? Ja, irgendwo sind sie hier. Ah, sehen ihn wieder. Jo. Meinst du, sollen wir es riskieren? Einfach immer einzu. Da, Achtung, da kommt gerade einer links. Schön, Fabu. Gehen wir hier links vom Haus durch. Ah nein, geht nicht, Nein. da kannst. Ja, okay, das ist ein Ubig. Upsala. Kollege, haben wir den jetzt echt nicht können nehmen? Oh, Jack. So. Shit, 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 Wo shit, bin spawnet ich nicht bei mir. Spawnet nicht bei Kann mich mir. einer wiederbeleben, oder nicht? Nein, ich bin tot, es sind alle tot. Ah, scheiße. Ich wäre eigentlich noch. Ja, aber ich hab nicht mehr können. Da muss Manu, schau Ja, mal, ob er ihn kann. Weil- Nicht. Ja, gedankt. Wollen wir nicht drei Medics? Soll ich Hier brauchst du Medic? nicht- Also, wenn. Drei Ein bisschen Medics und gescheiter vielleicht mit einen Kasten. Recon, oder was wollen wir? Oder wollen wir's? Nein, Ja ein Ding gut, finde ich schon. Bewegungsmelder wäre schon nicht schlecht. Mit, ja gut, nein, Spawn weg nicht. Ja, aber nein, meistens sehen wir es. Ja. Oh! Oh, Auf der oh. Brücke oben ist, glaube ich, einer. Ja, die Brücke ist einer, aber ich würde den lassen sein. Warte, vielleicht ich noch hätte schon einen Bipod. Ja, einer ist getroffen. Der Zunge ist noch einer. Fuck, der nimmt mich. Ja, ist Kann mir schon jemand ein Dämpfer. Medic kicken? Ja, ja. Merci. Ja, scheisse die Munition. Oh, von unten, von unten. Der Zunge Leute neben dem. Ja. Neben dem Oh, Ja, von ja, links, hab ich schon oh, recht. von links, von Schade links, von gemacht. links. Jungs, passet auf von links, ja, gerade Hitmarker. Da! Von hinten, Es kommt- von rechts, rechte Seite, sie kommen auch von allen Seiten. Merci. Achtung! Kommt, es kommen zwei. Kommen Nein, zwei. ich bin wieder tot. Oh shit! Ja. Drei kommen, drei. Sie kommen von So. überall im Fall. Also nicht bei Scheisse, mir wird nicht spawnen, sagen. Keine Jungs. Chance. Oh fuck, jetzt habe ich mich verraten. Nicht beim Fabio spawnen. Oder Nee. was? Ja. Backlight ausschalten. Mo, ja. Ich kann aber wieder Scheiß drauf. Ah, Ja. Gell, das ist das. Egal, das schiffst schon nicht. Ja, ich meine immerhin ist es 1:7, also. Es spawnen da. Ja. Also eine Chance besteht ja. Das muss man sagen. Hey, nee, weißt du, es ist typisch Aufnahme. Jetzt der letzte ist meine KD vom. Ja, ist gut. Sie ist aufgegangen. Und dann komm, nehmen wir auf, habe ich wieder Notes. Meine ist etwa zweifache auf, aber leider kann Da muss schau mal auf deine Ping. Mein Es kommen, sie ist kommen von genau, hinten- ist wieder- hinter der Aber Mauer. hast du eigentlich nur an mir etwas auszusetzen, hä? Oh shit. Fuck, die haben mich gesehen. Ja, Scheiße, ich bin tot, aber ich bin ziemlich weg. Ja, da. Ja, toll, ja, Manu, ich ja. hab jetzt gerade geredet. Einer säckelt, Killer einer Messi. Warte, ich komme kommt zu euch. Ja, den ist schon genommen, glaub ich. Yes, Oh, oh, der der Busch. Der eine Fünfer. Okay, sie kommen wieder alle rauf. Es ist nämlich fast niemand mehr unten. Es fühlt irgendwie. Im Moment. So wieder die Maus. Ja, Es ich habe das Gefühl, die greifen kommen alle alle nur da. auf uns. Wir Gell, sind es mit ist auch- Abstand die Letzten. Ja, wer ist, wo das geht. Achtung! Toll, ich bin tot. Der hat jetzt gerade unseren Squad. Gut, wir haben 5% Nein. Schaden genommen, also. Wir leben noch. Na gut. Ja, ich geh noch. Achtung, da Oh. kommt jetzt hier rein. Ah, ne. Ich es. Oh, Giela, von hinten kommen sie auch noch auf, von hinten und von allen Orten kommen sie wieder. Von unten rauf, von der Straße, von der Grossen kommen sie. Ja, Da ich kommst komme du nicht gegen raus. einen zurück. Nein, Jawohl, der Eis Knife, Knife. Oh, scheiße, tot. Der ist tot. Merci. Ah, fuck, Aber ja. der darf ich gleich auch wiederbeleben, wenn der Bock hat. Ja, Oh nein, ich hab wenn man könnte, ja. Ah, Mann, die bekommen nur noch 4 Kills und dann ist es schon wieder durch. Ja, Ja, shit. Hat er auch für den, wo man Pick gebaut hat? Ah ja, das hat nicht so gerade geschaut. Ist gewotet worden. Lass 6. Ja, easy, wir haben. Ist da, wo man Peak als nächstes kommt? Ja, easy, in der nächsten Runde müssen wir mal ein bisschen taktischer spielen, glaub ich. Ja, sie ist. Ah, ja, aber nicht. Ah, mal, ich hab ihn genommen, aber er mich ja, toll. Ja. Achtung, da unter der Brücke. Da, wo einer kommt rauf. Also nicht. Einer kommt oben runter. Unter auf der Brücke. Überall sozusagen. Oh, jetzt habe ich Nein. gerade etwa drei Suppression Ribbons bekommen und einen Kill gemacht. Nice! Ich bin tot. Soul Drive. Ich bin tot, Gila, hinter euch. Ja, ich bin auch tot. Merci. Ich komme, da muss keine Panik, aber ich kann leider aber nicht ganz so gäbig. Oh, fuck, Ja. nein! Scheiße! Dann nimmt mich ganz zum Schluss nicht mehr. Soll ich auch noch ein bisschen rumschreien? Ja, mach doch noch ein bisschen. Los, gib Ja, wir haben geschrien, wir haben geschrien. Eine sagenhafte KD von 1:7. Mal. Also das habe ich also. Du Ja, mir nee. mal Bin ich so zufrieden, Easy! muss ich sagen. Dann wieder mal Tschüss zusammen oder so. Tschüss zusammen, Manu, das Tschüss Mal musst du auch Tschüss zusammen. sagen. Tschüss zusammen! Tschüss. Hat mich mega gefreut, habt ihr geschaut. Ja. Tschüss zusammen.